Die Nutten warten auch schon wieder auf mich. Die Nutten warten. Und das ist schön. Ja. Aha. Du, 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 du. Jo, ich bin doch nicht drin. Lueg. Ich bin doch ganz klar nicht drin. Sind hier die bösen Mösen? Die bösen Mösen. Urzeitmösen. Die Unbesteigbaren von hinten geknallt. Aha. Aha. Nein. Kommen hier wieder die Rattennutten. Licht, wir brauchen Licht. Nuttenknecht. Bin ein bisschen debi. Nein, ich Idiot! Scheiße! Was hat der eigentlich? Ist das eigentlich das Phantom, oder was? Das Phantom CH. Lueg, ohne Bart. Trari trara. Panty Nummer 2. Panty Nummer 3. Panty Nummer 3. Ah, ihr Nutten, Mann. Was kommen da so viele Fentis? Ja, genau. Zusammengefaltet hat's. Aha. Aha. Das wird geil. Zitronenbäumli. Lueg, so sehen sie sehr schäbig aus. Kann man da. Was ist das? Das sieht aus wie ein Bomberklar. Wir gehen Fenster kaputt. Nach dem Ohren. Secret Chat. Bin der Beste. Da bin ich ja noch gar nicht gewesen. Ich lalli. Hier muss noch irgendwas sein. Booty. Fenty, Mann! Schau, der Fenty hat jetzt auf einmal eine schwarze Maske an. Er hat sich tarnt. Aha. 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 Okay, dann haben wir jetzt das Ding gefunden. Und jetzt ist dort offen. Oder geht auf, wenn ich rüberkomme. Du Wichser! Nein, falscher Knopf. Du triffst mich nicht. Goddamn. Oh, das ist immer noch Venedig, wenn man so will. Ja. Fuck! Okay. Oh ja. Oh ja. So, Mann. Jetzt zu da runtergumpen mit Köpfler. Ui. Ja, und jetzt? Usis, Mann! Guck an! Möchten Sie die aufheben? Aha. Aha! Bartonis Geheimversteck! Ich sehe, was ist das? Bruder! Dann können wir jetzt zurück und detonieren lassen, explodieren lassen. Explosion drücken. Sprengschlüssel, ja. Ja, und was ist jetzt kaputt gemacht geworden? Ja, Du Miese! Dude, was für ein Huhn. Schau genau, der Fenty. Was ist denn da eigentlich? Ist da nicht? Nein! Nein! Ich glaube, da ist Ende. Ja, aber das ist Ende. Ich habe halt nicht alles gefunden! Das Opernhaus. Oh, da kommt sicher noch der Fenty. Der echte Fenty kommt da noch. Wo müssen wir hin? Wo wollen wir hin? Hast du etwas für mich? Er hat halt etwas. Aha. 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 Bist am Arsch, Mann. Schau mal, der Boot da, Mann. Schau mal, dem sein Fuß. Hä, Chat? I mean, na, I mean, da ist noch der Fenty wieder. Da. Sie ist schon geil, oder? Sie ist halt geil! Abbruch. Es wird nicht rumgegeilt hier. Ich flippe nicht aus! Ui. Warum jetzt aim dort hin? Geht halt nicht. Ich will gar nicht immer diese Hunde abknallen. Und da kommen wieder Steine, aber schau. Schau. Da wartet es schon, schau, die Söhne. Kann ich die auslösen? So, hä? Ihr Ficker. Hab euch gesehen! So mit der Stein. Oh, Jesus Christ, Mann! Ja, dreh dich, du Sohn! Du Sohn, renn davon! Du bist am Arsch! Aha. Aha! No. Oh, da ist ja noch was. Oh, oh. Oh. Ui! Wir können nachher so Platz machen. So, Job erledigt, Platz. Hey, nein! Damn! Das ist ein Trick. Ah, ich hab's gesehen. Du bist am Arsch! Hat jetzt noch Ratten? Der hat ja noch Ratten. Oh shit! Nein! Yep! Was hat's denn noch? Was ist das hier für eine miese Action, Chat? Oh, schau, da können wir uns noch schminken da unten. Wir müssen alles zerstören immer. Es gibt der Trophy, zerbrich alle Fenster mit den Initialen deines Feindes, Chat. Geil, Mann. Wie soll denn das jetzt gehen? Ich bin der Beste. Jetzt kann ich die Kiste rausnehmen. Und nachher kann ich die andere draufschieben. Und dann komme ich wieder raus. Er kommt! Schamasch! Okay, jetzt drücken wir da mal den Schlüssel rein. Prunkvoller Schlüssel, ja. Okay. Oh, da kommen ja wieder Steine. Hey, schau, da kommen jetzt sicher wieder Steine, oder? Hier Nutten. Ah, da sind schon gekommen. Ah, da komme ich her. Da bin ich schon mal gewesen. Da komme ich wieder zurück. Okay, dann müssen wir da noch nicht durch, oder? Dort. Ah, Action Jackson. Das war jetzt Action-Movie-Shit, oder? Aha. Aha. Ich kann nicht aufhören, das zu sagen. Ich muss das immer sagen, ja? Aha. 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 Wieso die dort sind? Frag mich nicht. Okay. Ja. Soll ich rennen? Weißt du so? Ich glaube, das ist besser, oder? Oh, geht so. Ich weiss nicht, wie ich das mache. Ich meine, der Hebel da unten war, um die Brücke. Nachher komme ich da hoch. Ich muss ja von da irgendwie... Es muss ja irgendwie gehen. Was mache ich jetzt? Ich weiss wirklich, jetzt bin ich überfragt. Das muss gehen. Oder müsste die Luke offen sein? Bin ich zu früh da? Also irgendwie müsste ich doch da jetzt weiterkommen. Das verstehe ich irgendwie nicht. Das geht nicht. Aber was wäre denn die Alternative? Also ich meine, ich weiß es nicht. Es geht halt nicht. Hey, ich weiß nicht, wohin, was ich soll machen. Was hat der Boy noch? Da habe ich etwas vergessen. Aha. Ich bin überfragt. Fuck. So ja ernst. Oh, guck, Chat. Es hat halt einen Hebel da. Ich sehe den halt nicht. Was ist jetzt passiert? Warum sagt mir das niemand? Was ist jetzt passiert überhaupt? Jetzt ist dort die Luke offen. Oh, wir haben getroffen. Boah, ist das jetzt nervig gewesen? Hä? Hey, nein. Ah, das ist ein Secret. Aha. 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 3 von 3. Verdammt! Aha. Aha! Jetzt können wir hier den Schlüssel reinstecken, ja? Und dann gehen wir zurück. Dann können wir diesen Schaltkreis dort rein tun. Ich bin wieder überfragt, wo ich hin muss gerade. Oh, der Tannen ist offen jetzt. Tschitsch. So, jetzt ist hier dieses Aha. Bühnenbild nach oben. Das war das. Aha! Schau, da hat es nochmal so einen Josef, so einen Sack. Den Trigger. Das ist jetzt aber knapper gewesen, als ich wollte eigentlich. Ihr Ficker hier! Oh, der tun jetzt wie den Sohn. Nein! Schau, wie er da so rumläuft. Hä? Da. Der Montana Black auf Steroiden. Was ist das, Mann? Aha. Da ist ein Flugzeug. Wir haben 37. Ey, wir haben alles gefunden, Boys and Girls. Let's go. Wir gehen. Via Caravelli.